Grüße euch. Ich wollte mal kurz zu sprechen kommen auf diese Gelegenheit. Wir sprechen hier von einem 2017er Porsche 992 GT3 in Kaminrot, wie ich ihn noch nie eigentlich hier hatte in der Farbe. Ihr seht auch rote Ringe abgesetzt, schwarz matt, Zentralverschlussräder. Es sind 4,0, ja, 4 Liter Hubraum. Wir sind eben mal eine Runde damit gefahren. Wir werden auch gleich noch mal mit euch eine Runde um den Block fahren. Das ist Gänsehaut pur, das gibt Gänsehaut auf dem Hemd. Kilometer, der hat 4.700, aufgerundet 5.000 Kilometer. 2 Jahre alt, vorne komplett, das ganze Auto ist von uns veredelt vor 2 Jahren. Der hat die X-Perl Schutzfolie vorne drauf, komplett die ganze Front mit Spiegel, mit allem drum dran, Glascoating Ultra. Ich kann euch schon garantieren, dieses Auto steht hier da schöner wie neu. Kein Sternschlag, Erstlack, alles Picobello. Top-Historie, erste Hand. Ja, der Mann hat den 992 bestellt und jetzt steht er hier rum. Und das ist die Gelegenheit für euch, echt günstig an den GT3 ranzukommen. Ruft mich an, das Auto ist nicht teuer. Und wir werden jetzt mal eine Runde drehen und dann zeige ich euch mal das Interieur. Und dann würde ich sagen, bis gleich. So, jetzt gucken wir doch mal gerade hier, Herr General. Ja. Noch mal ein kleines Stückchen, damit auch unsere Zuschauer ein bisschen mehr Eindruck kriegen. Auch als Fahrer. Guck mal hier, als Alcantara überhaupt nicht abgenutzt oder irgendwie abgewetzt. Da könnt ihr sehen, 5.000 Kilometer. Ja, ist ein neues Auto. Das ist quasi ein neues Auto. Das ist ein Neuware, ja. Ja. Nie bei Regen gefahren. Nur im Wie Trockenen gesagt, gefahren. bei uns auch gepflegt. Folie, Glascoating, alles schon wie erwähnt. Und da wollte ich euch nur mal zeigen, dass wir jetzt gerade mal hier eine Runde fahren. Und das Auto fährt einfach, ja, das ist ein Rennwagen. Ein rasiges Auto. Guck mal hier, Überrollbügel, alles wie es gehört. Ja, Rennsitze ja, aus Carbon. ja. Das Auto hat einen Neupreis gehabt. Was hat das Auto circa Neupreis gehabt? Der Neupreis waren um die 200. Ich glaube sogar drüber. Und ja, wie gesagt, ruft mich an, dann kriegt ihr echt einen fairen Preis. Aufgerufen, so wie die schon mal sagt. Und ihr werdet dann auch sehen, dass es nicht teuer ist. Und wie gesagt, der ist immer richtig eingefahren. Und wenn ihr Bock auf sowas habt, und dann ruft uns an, www.kaiwinde.de, findet ihr alle Kontaktdaten. Und dann könnt ihr auch hier zu uns kommen, in unseren Showroom das Auto betrachten. Und dann sehen wir einfach weiter, wie wir da zusammenkommen. Ich hoffe, ihr habt einen guten Eindruck bekommen von dem Fahrzeug. Und die Videos gefallen euch, dann einfach Daumen hoch drücken, abonnieren und habt ihr immer sofort die neuesten Fahrzeuge, die jetzt gerade aktuell bei uns stehen. In diesem Sinne, haut rein. Und Herr Direktor, und wir gehen jetzt ins Wochenende. Wir gehen ins Wochenende. Wir Genau. schließen jetzt die Türen. Wir schließen jetzt die Türen. Ein schönes Wochenende. Ciao, ciao.